Das is gut, wa? Das war nicht weit. Dem gehst jetzt, gell? Schneller als der Winchester. Du, geh, Schnauze halten unten. Oh, eine Treppe. Gibt Nummer. Gibt da Feinde schon? Scheiße. Das is klar. Bitte ernst? Ach so, da is der zweit. Das is das eine. Und links is noch einer. Die Frage is grad, wie triff ich den? Captain. Meistens is er schneller als ich. Sir. Jetzt schick ich da wen, schick ich dorfer. Kommt der dorfer. Verstanden. Ohne dass umbringen. Sir? Aber hallo. Sind wir schießwütig? Schon, oder? Ziel entdeckt. Du, geh rechts zusammen. Bleib in Deckung. Der fackelt nicht lang. Kontakt. Oh Gott. Toll. Ich hab's ja gesagt. Bitte melden, Sir. Deine Kollegen kannst du einfach nicht verlassen, gell? Musst du selber machen. Ich merk immer wieder den Helden. Wie immer halt. Sir. Pass auf, drei Mann. Und da hinten war noch einer. Irgendwo. Der sitzt genau da hinten. Sucht uns so Granaten. Oder warte mal. Ja, da, ja. Verlaufen oder wie? Ich glaub, oben runten is nicht drin. Oh, mit mir da. Bring den Nachschub. Wo ist jetzt? Der trifft wieder. Ja, Sir. Ja, gut. Bin überzeugt, ich hab ihn getroffen. Ja, was denn? Gesehen hab ich keinen. Ja, das ist schön. Das ist das Hirn. Aber ja, der MG-Schütze. Der Saubruder. Muss ich ausnocken. Muss schnell sein. Bitte melden, Sir. Verdammt guter Schuss. Schon, oder? Genau aufs Hirn. Jawohl, alle geplättet. Wer? Captain. Das ist keine Sau, schön. Da drin? Toll. Sir. Der sitzt im Gebüsch, ist das ernst? Witzbold. Jetzt hat er mein Meisterschuss versaut. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, jawohl, Captain. Ja, Sir. Bumm. Derf mal einer kommen. Verstanden, in Bewegung. Verdammt guter Schuss. Hat er net mitgekriegt. Weil der springt nur noch rum. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Sir. Wie schnell bist du da? Noch net da. Verstanden. Was hockt denn hier? Da drum? Tatsächlich. Gut gemacht, Captain. Mittendrin tauchen Gegner auf. Da is er. Meister Beasley. Das is grad die Frage, ob ich da uff muss. Laut Plan eigentlich net. Captain, wir haben Kontakt. Ja, Kumpel. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Ich bin da. Ich bin mit die Gegner. Sir. In Bewegung. Ja, dann nochmal speichern und vier da. Wir sollten mal wieder ein paar Meter gut machen. Ziel entdeckt. Wo? Ziel voraus. Wo soll der sein? Ich bin da. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Er sieht die Deppen grad, aber der schießt net. Bitte melden, Sir. Net speichern wie ein Wahnsinniger. Pass auf, was spricht dann? Das is ein Feind. Vielleicht tut er mehr fischern, oder? Wenn ich schon da bin. Ich hätt schwören können, dass da irgendwo ein Weg durchgeht. Vielleicht täusch ich mich ja. Bei der nochmal gespeichert. Na, Fido. Sir? Wir sind bereit, Ghost Leader. Beasley, du gehst mit. Geh in Position. Ziel entdeckt. Bei der, wo einer schreit. Hat einen Grund zum Schreien? Scheiße! Der fix! Munitionsmangel! Der hat das wohl sein. Da haben die Kugeln ausgegangen. Ein klassischer Fall vom Künstlerpech, gell? Was ist sonst? In Bewegung. Gehen Sie vor, Captain. Pass auf, wo waren? Ich werde angegriffen! Wer? Ziel entdeckt. Der Black One. In Position. So, Schippe rum. Du, sag mal, Biesli, wo möchst du hin? Du, geh, Bruder. Ja, Sir. Schleichen verboten. Sir. Alter. Was ist, Wahnsinniger? Alter, das ist los. Ziel erwischt. Pass auf, das dürfte der Eingang sein, oder? Hab ich doch recht gehabt. Mann, wie schaut's denn aus? Alle fit? War ein klarer Fall von Bleihagel. Ziel entdeckt. Bin ich nicht sicher. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Ja, wenn ich mich noch recht erinnert, dann muss ich da oben gehen. Sir. Über die Brücke. Lade nach. Scheiße, wart einmal. Schon wieder fast tot. Captain. Jetzt haben wir beide Hände, oder wie? Verdammt guter Schuss. Er steht da drunter und sieht keinen. Bitte melden, Sir. Bei der Biesli. Wir sind bereit, Ghost Leader. Die anderen halten die Stellung. Aber ich sollte vielleicht ein bissel Munition sparen, ha? Im dicken Ari. Generatorkammer. Sir? Das Kraftwerk ist da hinten. Haben Sie Ihre Bierfässel? Nicht möglich. Hey, was haben die da noch gemacht? Haben sie heimlich gezockt, die Buben. Hey, da ist er. Ein Klassiker. Ein Anil, wer kennt den nicht? Oder Anil 500. Sir. Wie schaut's denn aus, Soul Brother? Bei der Biesli. Eingeschlafen ist er noch nicht. Ja, Sir. Moment, lass ihn kommen. Oder nicht? Links oder rechts? Dort die Rümpel kann man gewinnen. Ja, Mann. Abserviert. Bitte melden, Sir. Sir? Kumpel, war nix. Okay, fix, Beasley. Nutzt oder komm, gell? Er stirbt grad. Ziel entdeckt. Wo? Dort rund? Oder den Geruch? Die Generatorkammer. Da vorn. Wer dort unten? Achso, da, da. Scheiße, is da verzweigt. So, bleib da. Ziel erledigt. Auf der Map bin ich. Wo bin ich jetzt? Oh Gott, irgendwo im Berg drin. Wo geht denn dann durch? Verstehe. Sir. Er lauert doch. Aber du musst alles selber gehen, weil sonst fällt da noch in den Rücken von den Rotbuben. Oh, wo bin ich jetzt? Sir? Die Inferno, gell, mit der Knarre. Nicht so gut. Weil auf Speichern kann ich nicht genug, ja. Jetzt aber. Generatorkammer, aha, das haben wir richtig. Das haut der rum. So, wenn ich da marschiere, dann nimmt er mich um, oder? Ja, da is besser was. Und da geht's wieder aus, oder wie? Ja, Sir. Bitte melden, Sir. Aha, das geht nicht. Keiner mehr da, Captain. Ja, bei der Beasley. Bist du da? So, wir sin jetzt in der Generatorkammer. Der is Automat rum. Das is auf dem Präsentierteller.